In der letzten Folge verließen wir schweren Herzens unseren Schlafplatz in München, um nach Innsbruck in Österreich zu kommen. Wir fuhren ohne Ticket Bahn und wurden von jemandem mitgenommen, den wir bis dahin noch nicht kannten. Zum Frühstück gab es Bohnen eingepackt in Aluminiumfolie. Unser Abendessen zerschmetterten wir auf dem Weg zum Bach, wo wir schlafen wollten. Fuck! 3 Eier sind gebrochen. Dort angekommen, erbauten wir unsere Festung, um die Natur in vollen Zügen genießen zu können. In diesem Video erfahrt ihr, wie es für uns weitergeht und warum man seinem Kind besser keinen Feuerstahl schenken sollte. Lass uns schicken, wer zuerst geht, oder? Ja, okay. Wer Gewinner darf werden. Ja. Oh, dann gehen wir ja gleichzeitig. Ne, jetzt haben wir geschickt. Oh mein Gott. Ja, normal. Nicht lang schnacken, Kopf im Nacken. Ja, warte. Oh, yes. Und rein, und rein, und rein. Schön. Oh. Lass es schreiben. Hier. Oh. Oh Gott. Okay, es ist. Fuck die. Jawohl. Jawohl. Oh. So, das ist gemeinsam, Okay, warte. Okay. Aber das ist mal schön. Kurz Eisbach. Okay. Ja, das war's. Nach dem kalten Eisbad gibt es erstmal eine schöne Portion Nudelwasser. Leute, Nudelwasser einfach so trinken. Ja. Das ist so key. Einfach sippen. Wir 2 nach dem kalten Bad. Jetzt sind wir richtig durchgefroren. Wir freuen uns richtig aufs warme Essen. Nudeln sind schon fertig. Wir machen uns jetzt Hackfleisch, Hack. Alles wird aus Hack gemacht. Hack, sag mal guten Tag. Ich hab ne Hackfresse, weil ich gerne Hack esse. Oha, nicht schlecht. Scheiße, oder? Ja, scheiße. Aua, prego. Joghurt. Ja, brennt ein bisschen an, aber... Crispiness. Also Pesto mit Ei und Nudeln. Gut. Haben wir hier noch zum Verfeinern ein paar Kichererbsen und gerösteter Mais. Super würzigen, gerösteter Mais. Wollt ihr was zu essen? Genießt mit uns. Genießt mit uns. Kurzes Mittagchen, Digga. Mittagchen. Kurzes Mittagchen. Kurz Nickerchen in der Mittagssonne gemacht. Die ist jetzt aber leider weg. Leider weg. Jo. Hat sich jetzt eine Isomatte ready. Ja, Mann. Und ich zeige euch jetzt mal, wie man hier draußen Feuer macht. Wir sind jetzt auf der Suche nach Zunder, um das Feuer zu starten. Wir wollen das nämlich ohne Feuerzeug, ohne Grillanzünder machen, sondern nur mit dem Feuerstahl, den wir mit haben. Und dafür brauchen wir natürlich gutes Brennmaterial, also guten Zunder. Wir haben das jetzt hier mit diesen trockenen Blättern versucht. Das hat sich aber als erfolglos rausgestellt. Wir haben das jetzt bestimmt für 20 Minuten versucht. Wir versuchen das jetzt so lange, bis es klappt. Ja. Jawohl! Ja!
Jawohl. Ja, wir haben Feuer gemacht, Wir Digga. haben Feuer gemacht. Wir haben Feuer Ohne gemacht. alles. Ohne alles. Nur mit Feuerstrahl. Feuer ist an. Für uns heißt es jetzt. Zeltaufbau. So, wir machen uns jetzt unseren Unterschlupf. Unser Haus wird jetzt gebaut. Raid mein Lagerfeuer. Ja, sieht okay aus. Sieht okay aus. Die Leute, die ein bisschen erfahrener an Campen sind, bewerte mal mein Lagerfeuer und was ich besser machen kann. Was kann ich besser machen? Warum? So gut. Okay, dann ist gut. Das würde ich hören. Salam. Shalom. Alaikum salam. Assalamu alaikum. Salam. Warum Salam? Shalom. Okay, okay. Ja, Salam. Shalom. Ciao. Ciao. Ciao, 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 ciao. Hola, hola. Hey. Hola, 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 hola. Hola, hola. Hola. Hey. Hey. Hallo. Hallo, Hallo. hallo, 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 hallo. Hey, hey. Bonjour, Bonjour, bonjour. bonjour, mi ami. Fromage. Auf jeden Fall kochen wir jetzt für euch. Nudeln, Hackfleisch, Eier, Pesto, Mais, Kichererbsen. Wir versuchen alles so ein bisschen zu verarbeiten. Machen uns jetzt eine richtig fette Speise über dem Lagerfeuer, oder? Schön Alles wird gemischt. geräuchert. Alles wird gemischt und alles wird geräuchert. So, easy. Also, Wie beim Holzkohlegrill wie beim Türken. Tagen. ja, lass einfach mal Hackfleischbällchen da reinlegen ins Feuer. Aber Hackfleischbällchen generell finde ich die Idee mag ich. Das ist gut, ja. Ja. Aber ich will es lieber vermengen, glaube ich, mit Ei jetzt zusammen. Damit es zwar eine geile Konsistenz ergibt. Das ist gerade wie so ein Villager aus Minecraft gekommen. Ja, können wir machen. Mach bitte nochmal, mach dabei mal deine Hände so. Wenn du mir zwei Smaragde dafür gibst, dann ist okay. Habe ich dir gedroppt. Ja. Kannst du mir bitte ein paar Sticks dafür geben? Kannst du mir bitte ein paar Sticks dafür geben? Ich würde gerne einen Speedrun machen. Aber du musst auch den Drop-Sound machen. Du musst mir hinwerfen. Jetzt gehe ich einen Speedrun machen. Ohne Scheiß. Hat er toll gemacht. Wer will sich mit dir anlegen? Ja, ich habe gerade Odo gefragt, ob er immer so sitzt. Ja. Ich bereite mich kurz vor. Mentale Vorbereitung ist alles, wie ihr wisst. Ja. Ich gehe in die Hocke. Achso, das ist wirklich so. Neue Sneaker. Erster Step, Wasser. Gib den jungen Herrn Wasser. Wir haben nicht mehr so viel. Danke. Aber wir haben auch nicht mal so viele Nudeln. Ich glaube, das könnte dafür sogar reichen. Wir haben noch Sprudelwasser. Ja, würde auch gehen. Kann man mit Sprudelwasser Nudeln kochen? Safe. Safe. Sprudel geht eh raus. Ja. Super, manche Leute, die vorhin. Das sieht so nasty aus. Ach du Scheiße. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Also da wären mir die Bohnen von heute Morgen lieber. Ja, die haben nicht mal so fest geschmeckt. Die waren gut gewürzt. Also eins muss man uns lassen. In den letzten Tagen, dass wir was Essen angeht, richtig lumpen, ne? Ey, wir haben gestern Abendmahl gegessen. Ja, aber nicht so groß. Aber finde ich das hier geiler. Digga, das ist wirklich nasty. So, Geil. Water ist drin. Nudeln kommen rein. Herd, oder? Man muss über den Herd. Über den Herd? Gasherd. Mein Herr? Ja, Gasherd. Achso, ja, können wir machen. Ja, dann können wir parallel kochen. Ja. Parallel dazu. Kollege Schnürschuh. Kollege Schnürschuh. Der Typ, der auf dem Spielplatz gedillt hat, kriegt neue Sneaker. Wenn ich einen Sohn habe, gebe ich ihm auch mal so einen Zündstein einfach so in die Schule mit. In die Schule, Digga. Ja, wenn er so geärgert wird, dann kann er so über fremde Leute in den Rucksack einfach so Du machst ihn zum fucking Pyromeister. Digga, du ziehst so einen Schokobaden groß. Hier ist ein Feuerzeug. Hier, Spiritus. Kennst du die mörderische Triade? Ja, oder? Nee. Nein! Nein. Top 3 Anzeichen, woran du erkennen kannst, dass dein Sohn ein Mörder sein wird.
Mörderische Tiere, das sind Verhaltensmerkmale, die laut früheren Theorien in der Kindheit von späteren Gewaltverbrechen oder Serienmörder häufig vorkommen. Okay. Genau, also das wurde ja so Statistik da wahrgenommen. Okay. Okay. 23 von Kindern, das nur Kindern. Okay. Einmal Bettnässen, aber über das 5. Lebensjahr. Bettnässen. Bettnässen. Ich mach mal die Hühner rein, da kommt weiter hin. Achso, ist irgendwie nicht warm. Ja, passt doch. Okay. Ja, ich kann mir kurz vorstellen, dass es damit zusammenhängt, dass weiß nicht, weil meistens die Mörder haben ja nicht so eine gute Kindheit. Ne? Ja. Und kann ja sein, dass es irgendwie so, dass es mit Angst verbunden ist. In der Ja, Angstbissen. Ja, das ist irgendwie sowas, weißt du? Oh, das ist tatsächlich, das ist gut hergeleitet, das kann sein. Ja, also sowas. So, wo muss ja irgendwo herleiten, ist es dann irgendwo. Also Bettnässen halt in einem untypischen Alter. Danach Tierquälerei. Das geht mir mal richtig nah, wenn ich das in Serien und so sehe. Wo war denn das? Ich glaube bei Jeffrey Dahmer in der Serie, als ich die gesehen habe. Ich meine, der hat doch davor auch immer Tiere umgebracht. Irgendwie machen wir Fleisch, ne? Oh. Echt nicht. Ja, okay, aber die wurden hoffentlich nicht gefoltert, Digga. Alter, stimmt, das ist wirklich voll paradox. Ja. Machen wir weiter am Text. Weiter am Text. Wir schauen nach den Nudeln. Irgendwie wird es hier nicht warm. Ja, egal, ich schau dir einfach mal rein. Okay. Oh fuck. Was denn? Wir haben kein Wasser, Digga. Das ist komplett gerade ohne Wasser. Wie jetzt? Ja, Du meintest, das wird gehen auf Trap House Kitchen Style, Digga. ja, warte. Scheiße, es riecht so verbrannt. Wohin? Es geht? Ja, wir haben halt jetzt harte Nudeln. Ist okay. Nimm die gleich mit, wir können uns da vorne gleich zusammen mixen. Ja. Oh, scheiße. Das gibt's jetzt gleich. Ja. Nochmal ein bisschen Fett. Ich hab gerade gedacht, das ist der Mond, Bruder. Okay. Ultra behindert. Schmackofatz. Ja, wir haben halt echt nicht mehr so viel Wasser, da müssen wir dran denken. Wir haben jetzt noch vielleicht 0,5 oder so. Ja. Aber wir sind so dumm, warum haben wir nicht 2 Flaschen gekauft? So am Geizen wieder, wegen 40 Cent. Das Ganze, lassen wir noch mal kurz Feuer stehen. Egal. Dann kochen die Nudeln noch mal ein bisschen mit. Guten. Und? Guten. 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 Lass dir schmecken. Jo. Ja, Guten. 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 So. Sayonara. Update. Alter, also, wir haben gerade einen Flixbus gebucht. Das heißt, wir können morgen noch einen Tag hier bleiben, denn der Bus geht am 10. um 5 Uhr morgens, glaube ich. Ja, das wird wieder ziemlich abgecrackt, aber wir haben ja morgen noch einen ganzen bzw. einen halben Tag, je nachdem, wann wir dann schlafen gehen. Wir können es uns jetzt noch richtig gut gehen lassen, dann nachher schön im Zelt, essen jetzt geil und morgen früh können wir erstmal fresh Eisbaden gehen. Und ja, dann Dankeschön, ja, ich habe eine Mütze auf, ich weiß, sieht sehr strubbelig aus. Ja. Das macht aber nichts. Was denn? Das ist mein ganzer Progress zerstört gerade. Nochmal? Ja. Dankeschön. Also, wir gönnen uns jetzt richtig, auch wenn das Essen seit 20 Minuten schon wieder kalt ist, weil wir gerade mit unseren Eltern telefoniert haben. Leute, wichtig, meldet euch bei euren Eltern. Macht Abenteuer, macht euer Ding, zieht durch, aber immer bald die Familien. An die Menschen, die Denkt- uns lieben. Ja, denkt an die Menschen, die euch lieben. Denkt an Kai. Geil. Ugh. War viel. Sieht man irgendwas, Digga? Ah, fuck, aua, aua, ey, ey, viel zu hell. Mal Update. Hallo, halt du mal kurz. Okay. Ich leg's jetzt auf den Kopf.
Also Leute, wir gehen jetzt pennen. Nein. So darfst du kein Update beginnen, Alter. Ja, okay, Leute. Hi. Zeig doch mal den Simon, den wir jetzt schreiben wollten, oder wie der heißt. Ach, Digga, das ist, ja, wie soll ich ihn schreiben, wenn ich kann ihn ja nicht, oder warte. Also. Wir wollen den hier anschreiben. Ich hoffe, der nimmt uns an. Warte. Der ist das Gassi Galino oder so. Gassi Galino. Das ist so ein, guck sich mal diesen Gigajet an. Ich schwöre. Ich schwöre, der ist der perfekte Typ für uns, ohne Scheiß, den brauchen wir. Wenn wir den nicht bekommen, dann weine ich. Ich schwöre. Wir schreiben Bewerbung über Couchsurfing. Genau. Das Ding ist, sich bei Couchsurfing verifizieren zu lassen, kostet 70 Euro pro Person. Das ist richtig Arsch. Wir haben 40 Euro für eine Verifizierung, diesen Geisteskrank. Wir haben aber schon 20 Euro gezahlt, um die App überhaupt nutzen zu dürfen. Und jetzt wollen wir uns nicht verarschen lassen. Das heißt, wir gehen jetzt nach dem Prinzip, Masse ist Macht. Wir spammen einfach alle voll und versuchen, Schlafplatz in Zürich zu finden. so. Ey Leute, Also, wir gehen jetzt pennen. ich bin schon beim Couchsurfen, ich bin beim Tippen schon eingeschlafen. Auf dem Bauch, beim Wörterschreiben. Ich hab gedacht, ich sehe nicht richtig. Ja, Leo, raff dich mal. Also Leute. Ja, also, wir versuchen jetzt zu schlafen, By auch the wenn wir way- die ganze Zeit runterrutschen. Ich zeige euch. Wir sind auf der, Also, wir sind auf der Schräge. hier ist meine Isomatte. Und da seht ihr, ist nicht Leos Isomatte, weil Leo ist wieder 40 cm runtergerutscht. Ja, ich rutsche die ganze Zeit gerade runter, weil wir sind gerade auf einer Schrägen und Ja. meine Füße knallen auch die ganze Zeit gegen die Tür da, was nicht gut ist. Ja, das ist nicht gut, Digga. Jetzt- Morgen haben wir keine Tür mehr wegen dir. Ja, als ob die jetzt reißt oder so. Ja, aber guck mal wieder lieber nach oben, Digga. Ja, safe. Oh, ich muss... Also, ey, jetzt machen wir aus den Scheiß hier. Ich bin schlafen. Also Leute, haut rein. Ciao, ciao. Guten Morgen. Wir brauchen Vorrat zum Verkaufen für Zürich. Das wird wieder eine große Investition heute. Erstmal einkaufen. Genau. Wir haben jetzt hier keine Karamellwaffen gefunden. Wollen wir uns einen Gönnergy brauen? Die Leute werden denken, ich bin richtig weird. Wir machen jetzt ein Feuer. Gekocht, Hackfleisch, Schuhe. Ich röste meinen Schuh. Er rüstet seine Airport.